tätig. Halt, stopp! Spricht mit mir! Oh, mächtiger Fels, ich stehe dir zu Diensten! Hier unten, du großer rosa Seeochse! Ah, hallo Plankton! Wirst du mich heute pulverisieren? Die Versuchung ist groß. Leider bin ich in der beklagenswerten Position, dir helfen zu müssen. Ich war gestern auch in einer beklagenswerten Position und jetzt tut mein Nacken weh. Hör meine Worte, mein großer künftiger Handlanger. Geh in die Quallenhöhle, folge den Anweisungen auf den Schildern dort. Am Ende der Höhle wirst du immer noch ein großer rosa Idiot sein, aber du wirst genug wissen, um die Roboter zu besiegen und mich wieder zum Abfalleimer bringen zu können. Und dann pulverisierst du mich? Vielleicht verschone ich dein Leben und zwinge dich zur Arbeit in meinem Ausbeuterbetrieb, wo du billige Portemonnaie-Imitate herstellen musst. Oh, vielen Dank! Und jetzt ab in die Höhle, bevor mir all diese Hilfsbereitschaft noch Kopfschmerzen bereitet. Und jetzt ab in die Höhle, bevor mir all diese Hilfsbereitschaft noch Kopfschmerzen bereitet. Eine unheimliche dunkle Höhle. Autsch! Ich finde nicht, dass SpongeBob's Unterwäsche richtig passt. Schon viel besser. Autsch! Autsch! Strahlend weiß. Schon viel besser.
Wir müssen echt viel Zeug herumtragen. Oh, Geschenke aus Holz, so glänzend. Autsch! Ich finde nicht, dass SpongeBobs Unterwäsche richtig gut. Autsch! Hey, was ist gerade geschehen? Autsch! Strahlend weiß. Noch einer. Ich werde sie zerschmettern! Autsch! So viel besser. Ja, autsch! Autsch! Oh, nochmal! Nochmal! Ich finde nicht, dass SpongeBobs Unterwäsche richtig. Autsch! Strahlend weiß. Autsch! Hey, meinem Rücken geht es viel besser. Autsch! Oh, Junge, Junge, Junge! Viel besser. Autsch!
bin ich?